Der letzte Rest Erwache ich in meiner eigenen Spur, fahre die Sternlimousinen an die Wand, nehme die Fährte der Mächtigen auf, streue Salz in den Schnee, alles schwarz-weiß, alles ein Regenschirm, der zu spät zum Monsum kommt. Der letzte Mensch, der je etwas über dich sagt, wird endlich etwas Gutes über dich sagen. Der letzte Mensch, der je etwas über dich sagt, wird endlich etwas Gutes über dich sagt, wird endlich etwas Gutes über dich sagen. Der letzte Mensch, der je etwas über dich sagt, wird endlich etwas Gutes über dich sagt, wird endlich etwas Gutes über dich sein.